Bon, je suis en retour vers le nord de Grenade vers Carriacou. Dans ce moment, je suis sur une Islande, Rhode Island, ça s'appelle, qui est pas habitée. Im Moment bin ich auf dem Weg zurück nach Norden, Richtung Carriacou von Grenada aus. Und jetzt liege ich vor Anker vor einer einsamen Insel, die nicht bewohnt ist. Die heißt Rhode Island. Im Moment habe ich das Ganze für mich alleine und das ist ganz nett. Nun ja. Je lis tout pour moi-même, alors c'est bien. Hier, je voulais aller vers Carriacou, mais le vent était trop fort et même le courant, c'était contre moi. Et alors je vais attendre quelques jours pour avoir un vent plus favorable. Il faut dire que mon bateau est pas trop fort contre le vent. Et parce qu'il est assez léger et assez haut. Étant donné que la cabine est faite pour être debout dedans, ça fait que j'ai beaucoup de dérives. Das Problem, gestern wollte ich nach Carriacou segeln, aber der Wind war genau auf die Nase. Und auch mit zwischen den Inseln hat es sehr viel Strömung, die genau gegen mich geht. So dass ich den Versuch gestern abgebrochen habe, wieder zurück hierher bin, weil man muss dazu sagen, mein Boot ist nicht besonders gut am Wind, wie die meisten Meerrumpfboote. Und meins im Besonderen nicht, weil es ist relativ leicht und baut relativ hoch. Dadurch, dass ich in der Kabine Stehhöhe habe, habe ich halt relativ viel seitliche Windangriffsfläche. Und das führt dazu, dass ich dann eben sehr viel Abdrift habe, wenn ich hart am Wind segeln will. Vor allen Dingen, wenn ich dann relativ viel Wind habe wie gestern und dann gerefft segeln musste, also nur mit etwa 60% Segelfläche, dann ist einfach das Verhältnis von Segelfläche zu Prallfläche, die mich abdriften lässt, zu groß. Bien. Ja, meine neueste Errungenschaft, der Außenborder 4 PS mit einem langen Schaft, das ist besser, das heißt hier, der Propeller ist tiefer im Wasser. Mon nouvel moteur au bord, 4 chevaux, avec un arbre long, ça fait que l'hélice est plus bas dans l'eau et quand le bateau bouge dans le vague, l'hélice reste dans l'eau, c'est mieux.